Willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin mal wieder da mit meinen Geschwistern, da mit Brüdern, und zwar der Cedric. Und da ist meine Schwester Joel. Genau. Wir machen ein mega tolles Video, das wir zwar schon mal gemacht haben, aber es ist schon ein bisschen älter her, also okay, älter her. Es ist im April irgendwann, aber egal. Und zwar haben wir dort in Paris das Video schon gemacht, wer von diesen zwei mich besser kennt. Und es war unentschieden gewesen, das heisst, das Battle sollte eigentlich schon nochmal weitergehen, weil es ist ja wohl spannend, wer mich jetzt wirklich kennt. Aber ich kann das Video sonst unten in der Infobox verlinken, wenn ich es nicht vergesse. Weil es ist eigentlich recht spannend. Obwohl meine Kamera absolut keinen Autofokus hat, aber scheißegal, es ist gleich lustig, wir gehen jetzt einfach schauen. Aber ich muss zuerst vielleicht noch das Spiel erklären. Also, es geht darum, wer von diesen zwei mich überhaupt besser kennt. Und zwar werde ich so ein paar Fragen stellen über mich und ihr solltet die beiden vielleicht wissen und wenn nicht, schätzen oder so. Und ich werde dann meine Hände so hinlegen und wenn ihr die Frage wisst, dann macht ihr zack und der, der schneller ist und die Frage auch richtig hat, der kommt Punkt über und dann schauen wir, wer am Schluss mehr Punkte hat und wer mich dementsprechend besser kann. Yeah. Und ich muss noch kurz vorher etwas ankündigen, bevor wir da anfangen. Und zwar genau ab heute bin ich jetzt auch dabei bei SRF Youngbulanz. Für die, die nicht wissen, das ist von SRF, extra für Jugendliche so ein bisschen fokussiert. Und das war vorher immer auf YouTube gewesen, aber jetzt ist das auf Instagram. Und es heisst jetzt einfach SRF Youngbulanz. Also es wird wahrscheinlich auch noch in meiner Story und so sein, wenn ihr bei meinem Channel vorbeischaut. Und zwar heisse ich dort NatiStyle_, Schleichwerbung. Und ich kann es schon auch unten einmal schreiben, da könnt ihr nicht unbedingt vorbeischauen, weil ich bin jetzt dort der neue Host und ich werde immer Stories posten, was ich gerade mache, und es wird immer aktuelle Themen geben für Jugendliche, wie zum Beispiel Liebe oder das und das. Und es ist, wie gesagt, ab heute online. Heute ist die erste Story online auf SRF Youngbulanz. Also gut, unbedingt vorbeischauen und ja, dann würde ich mal sagen, fangen wir jetzt überhaupt mit dem Video an. Los! Oh Mann, die sind so scheiße. Ich hab's geschafft. Aber sie nicht. Was? Sollen wir es auch nochmal machen? Und dann würde ich mal sagen, ich wünsche euch viel Spaß! Mann! Die erste Frage ist, was ist mein Lieblingstee? Oh scheiße, nein, ich kann nicht. Holunderblütentee? Falsch. Gibt's Kamillentee? Nein. Pfefferminztee? Ja! Pfefferminztee. Das solltest du doch wissen. Nein, ich weiß einfach, wie er aussieht. Wow! Auf was verzichte ich die Woche? Fleisch. Ja! Richtig. Gehe ich lieber ins Meer oder in den See baden? See. Meer. See. Meer? Was? Nein, du hasst das Meer. Wieso hasse ich das Meer? Weil es klebrig ist, wenn du rauskommst und alles klebt an deinen Füßen. Ich bin nachher ein paniertes Schnitzel und mal sühnen. Nein. Was finde ich bei Männern abstoßend? Bett. Bett. Was ist? Sixpack-Fotos. Ja, stimmt. Ja, dann haben wir beide. Beides. Es stimmt beides gleich. Okay, ich würde sagen, da haben beide den Punkt. Okay. Jetzt kommt eine Frage, die mich mega wundernimmt, ob ihr die wisst. Mit welchem Körperteil habe ich Probleme? Oh fuck! Oberweite. Ja, was sagst du? Und Weite. Und Bein. Warte. Und Bein. Bein? Ja? Du bist einfach scheiße. Ich habe doch keine Ahnung. Haar. Haar. Haar? Wieso Haar? Nein, Bauch weniger. Bauch. Aber vor allem Bein und Oberweite. Okay, jetzt kommt zwar eine Frage, die nicht unbedingt ist, wer mich besser kennt, sondern auch wirklich, wer schneller ist. Wie spricht mein Name rückwärts aus? Scheiße. Elinat. Elinat. Fuck! Nein! Nat. Elitan. Elitan. Ja, Eilatan. Aber die Frage ist jetzt, wer schneller war. Was ist schneller gewesen? Ja, was hast du gesagt? Ich jetzt auch gerade. Aber ja. Okay, also das sehe ich. Jetzt kommt eine Frage, die wirklich eher persönlich ist, also die mich betrifft. Und zwar, ich habe das Gefühl, ich bin so die einzige Person auf dieser Welt, aber wie schlafe ich? Auf Bauch. Ja, okay, das haben eigentlich beide richtig, aber er ist jetzt ganz ein bisschen schneller gewesen. Ah, er ist immer schneller. Nein, Joel. Jetzt kommt vielleicht eine Frage, die ihr sogar wisst, wer weiß. Aber was habe ich in jedem Video an? In jedem. Joker. Oh. Sonst kommen beide Punkte, weil ich so Es kommen beide Punkte. Weil es beide gewusst haben gleichzeitig. Von wem höre ich momentan am meisten Musik? Sheeran. Nein. Crow. Ja! Sheeran auch. Nein. Crow. Ja, aber Crow. nicht mehr. Also, ja schon auch, aber nicht. Also ist es nicht speziell er. Aber Crow hört momentan schon recht auf Musik. Das ist vielleicht eine Schätzungsfrage, weil ich weiß nicht, ob ihr das so genau wisst. Aber wie alt bin ich gewesen, als ich mir Ohrringe stechen lassen habe? 8. Ja! Genau 8. Ich habe einfach Aber es ist gut, es ist gut. Geraten. Was finde ich richtig grusig? Spinnen. Ja. Aber jetzt eher in die Richtung im Sinn von... Okay, Spinnen finde ich schon... Aber Spinnen habe ich eher Angst, weißt du so. Eher etwas, was ich zum Beispiel esse oder... Du hast Spinat gegeben, du hast alles gegeben. Ah ja! Ja. Zwiebeln? Ja, okay. Ja, okay, du hast schon den Punkt. Oh, jetzt kommt eine spannende Frage. Und zwar ist das jetzt nicht das Abklatschen, sondern ich gebe euch jetzt eine Frage. Und die müssen sie beide beantworten. Und der, der sie besser beantwortet, der kommt den Punkt über, okay? Also, was wäre für mich der perfekte Tag? Ihr könntet für mich einen Tag lang organisieren, Geld spielt sozusagen keine Rolle. Einfach, was würde an dem Tag alles passieren, was mich glücklich macht, so, weißt? Ihr könnt jetzt zuerst noch ein bisschen überlegen bei der Frage. Ich kann einfach nur schlafen sehen. Nur schlafen? Aber es stimmt schon. Essen. Essen, schlafen, okay. Du stehst auf etwa um 10, 11 Uhr. Ja. Es ist zum Morgen zum Beispiel ein Toast mit Spiegelei oder so. Dann hast du geplant, dass du mit deinen Kolleginnen auf Luzern gehst shoppen. Und zum Mittag gehst du dort in Mac. Und am Abend könnt ihr dort in ein Hotel gehen und ja, keine Ahnung, dann gibt es vielleicht noch eine Party oder so ein Shit. Ja? Was sagst du? Oh, Hilfe. Was mache ich gern? Ich kann nur schlafen im Sinne. Ich sehe dich nur, wenn du nicht weißt, was machen, dass du schlafst. Mein Leben ist echt traurig. Also ich würde sagen, du schlafst aus. Und bis dann so? Um 12 Uhr. Okay. Und dann würden wir, okay, das geht gar nicht, das musst du ja 12 Stunden fliegen. Und nachher würden wir nach Los Angeles gehen. Was machen wir dort? Shoppen, Städte anschauen, Fotos machen und so. Fotos machen ist wichtig. Ich kann mich nicht ganz entscheiden, weil ich Los Angeles mega gerne. Also wir sind in einer Mischung. Ja, aber shoppen hat sie eben jetzt auch gesagt, darum weiss ich nicht ganz. Aber fotografieren ist auch ein wichtiger Punkt, das mache ich gerne. Und mit Kollegen machen mache ich eben auch. Mit Kollegen mache ich auch gerne etwas. Und machen. Aber ich habe gar nicht mal gesagt, mit wem, aber ich glaube, es war mit dir. Ja. Also die Frage ist mal, erstens, wieso Luzern? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Und wieso ein Spiegelei? Keine Ahnung. Spiegelei ist so, naja. Ja, mit einem Toast. Hey, wenn Pancakes oder Crepe oder ja, stimmt, keine Ahnung. Mann, das ist schwierig. Okay, ich gebe einfach beide den Punkt. Das ist jetzt auch wieder eine Frage, die es mehrere Antworten gibt. Aber was kann ich nicht gut? Kochen. Ja, kochen! Mann, ich gehe lang gesprochen. Aber kochen ist zum Beispiel etwas. Was habe ich schon mal gebrochen? Es sind zwei Sachen. Oh, kleine Finger. Ja. Ah ja, stimmt. Da, Props an dich. Er ist nämlich schuld. Willst du wissen, wieso? Willst du erzählen, wieso? Nein. Also wir hatten einen Streit gehabt auf der Couch, sind klein und er hat mich so wieder weggedrückt und da ist mein Finger bis in den Abend. Was ist das Zweite? Das Zweite war mein grosser Zeh, weil ich so unfähig war zum Laufen. Nice. Oh. Ja. Also der Punkt geht wieder an sie. Oh, ich muss schauen, wer gewonnen hat. Was, ist schon fertig? Ja. Du hast 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah. Nein! Als ob ihr doch beide wieder 8:8. Hey, ist das euer Ernst? Wow, okay, es ist wieder Gleichstand zum letzten Video und es ist ohne Scheiß nicht extra. Es ist einfach absolut dumm. Ich kenne mich einfach beide genau gleich gut und es ist einfach unfair und ah. Machen wir es nochmal ein. Machen wir einfach nochmal ein Video und nachher gibt es eine richtige Playlist. Es besteht nur noch das Format wird auspressen. Also ich kann ja einen Daumen nach oben geben, wenn ich das wieder mal mache. Oder wenn ich es zum Beispiel mit anderen Menschen mache. Ich weiss jetzt nicht, wer jetzt mir gerade noch in den Sinn kommt, außer jetzt die zwei Juries da. Ich könnte es ja mal in den Kommentaren schreiben. Und ja, gebt doch einen Daumen nach oben, wenn euch das Video gefallen hat. Oder wie gesagt, wenn ihr einen zweiten Teil wollt. Wieso rede ich so? What the fuck? Abonniert mich doch gratis, also kostenlos, wenn ihr kein Video von mir wollt. Gratis, also kostenlos. Wenn ihr kein Video von mir verpassen wollt und dann die Glocke aktiviert, damit ihr eine Benachrichtigung bekommt, wenn ich ein Video hochlade, und zwar am Sonntag 14:00 Uhr. Und ja, das will ich. Ich kann kein Deutsch mehr. Oder noch? Dann würde ich sagen, wieso klatsche ich eigentlich Du machst gerade so. Ja. Du machst auch. Du machst auch. Nein, also. So, du Spaß. Oh, jetzt mache ich zwei weh. Ah. Das war es mit meinem Video. Schaut doch nächsten Sonntag wieder vorbei und dann wünsche ich euch noch einen wunderschönen Sonntag. Tschüss!